Unsere Kultursenatorin hat bis zuletzt dafür gekämpft, dass sie sich wieder für unsere Stadt und die Kultur in unserer Stadt einsetzen kann. Auch ich habe gehofft, dass sie diesen Kampf gewinnt. Dass es nun anders gekommen ist, macht nicht nur mich persönlich, sondern uns alle sehr traurig. Wir sind in Gedanken bei ihrem Mann und bei ihrer Familie. Die Freie Hansestadt Hamburg und mit ihr die ganze Bundesrepublik Deutschland verlieren eine herausragende Anwältin der Kultur. Alle, die mit ihr zu tun hatten, werden ihren Intellekt, ihre Zugewandtheit und auch ihren Humor vermissen. Wie gerne hätten wir im nächsten Jahr mit ihr die Elbphilharmonie und das Festivaltheater der Welt eröffnet. Sie wird uns allen sehr fehlen. Barbara Kissler hat sich um unsere Stadt und unser Land verdient gemacht. Die Stadt Hamburg trauert.